Lalalala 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 Hey! Schreckgespenst! What's up? Wie bitte? Schreckgespenst Ich bin Bubu Dienerin von Titania Lalalala Der Königin der Feen Muss hier nach dem Rechten sehen Hier kann nicht jeder einfach so hereinspazieren Sonst muss er seinen Kopf verlieren Lalalala Lalalala Dann richte schon mal alles her Die beste Suite Denn Deiner Herrenmann Mein König Oberon kehrt heim OMG Das darf nicht sein Wenn sich die beiden treffen Mit so schrecklichen Krachen, dass jede Elf erschreckend einen Kanalrohr kriecht und sich versteckt. Hab's gehört. Sie tob vor Eifersucht, nur weil wir uns ein wenig in der Welt der Menschen umgesehen haben. Mallorca? Ballermann. Dort sollt ihr gewesen sein. Ein schöner Ort mit interessanten Ritualen. Dann musst du dieser Gauner sein, von dem die ganze Geißerwelt jetzt spricht. Und wenn sich der Mädchen durch die Hände in die Ohren schlüpft, nachts mit dem Ratten diesen Gang am Hüft, bist du's, dieser berühmte Puck, ist sein Gesicht? Bloody right. Puck, so nennt man mich. Und jeder ist von mir entzückt. Malen wir ich wie eine brünstige Stute und mach damit dem blöden Angst verrückt. Mal steig ich dummen Jungs auf die tiefgerutschten Hose, so dass sie stolpern über ihre eigenen Beine. Und des weißen Hinterns wird bald auf der ganzen Schule zum Witz. Doch da kommt eine Herrin, glaube ich. Hasta la vista, Sista. Und da kommt Oberon! Du, du magst dich doch hierher! Du mieser Kölner Schützenjäger! Was suchst du hier? Sehnsucht nach dir, fühlte mich hierher. Du stolzes Biest. Nach mir? Du bist doch gekommen, nur weil bald das Sommerfest hier über unseren Köpfen steigt. Mit lauter süßen Menschenmädchen. Fui, Teufel! Bubu, komm, wir gehen! Ich hab' ihnen Bett und Umgang abgeschwogen! Hier geblieben! Bin ich nicht dein Mann? Dann wäre ich deine Frau, der Treue, du geschwogen! Ha! Ich weiß doch, wo du gerade warst! In Spanien? Verwandte besuchen? Na, wie Wassergeister? Schwachsinn! Ich weiß doch, was du treibst! Du schwimmst mit Fischen und schaust dir die Menschenmädchen im Bikini von unten an! Ja. Es ist widerlich! Wo nimmst du nur die Frechheit her, mir sowas vorzuwerfen? Ich weiß, dass du dich nachts auf die Museumunsel schleifst und nackte, griechische Jünglinge aus Marmor anschmachtest. Mir geht's um Kunst, aber das ist dir wohl zu hoch. Nicht unwiderlich in Abschereien! Zu hoch? Was glaubst du, dass du bist? Was Besseres als ich? Allerdings! Ich habe Würde, Ehre und Geist! Du hast nichts davon! Du mieser, reiner Weiberheld! Hirnloser Dackel! Du sabberndes Warzenschwein! Du pädophiler Wurm! Pädophil? Sie waren alle über 18! Da hast du dich wohl verraten! Das hat sie gut erwartet! P***! Besorgt mir ein Geschenk für sie! Habt ihr das gesehen? Was? Da war gerade irgendjemand!